Nur für den Fall, dass er es gesagt hat. Du zahlst. Also, Kollegen, irgendwelche Ideen? Beide Opfer kannten sich. Es liegt nahe, dass das Motiv für die beiden Morde in ihrer gemeinsamen Vergangenheit liegt. Über außer dem Foto und dem Besäufnis einer Mordnacht haben wir doch gar nichts. Moment. Wir reden über eine Vergangenheit, die mit Gewalttaten zu tun hat. Also Kriege, mit Kriegsverbrechen. Vergewaltigung? Genau. Ich glaube ja, dass die Lösung des Problems da liegt. Wenn sich herausstellen sollte, dass Stefan Blanc vom Balkan kommt, dann wissen wir auch, wo das Ganze stattgefunden hat. Genau.